Spanien, Italien, Deutschland und England. An kaum einem Strand wie auf Ibiza tummeln sich so viele verschiedene Nationen. Wir haben die Touris auf die gängigen Urlaubsklischees durchgecheckt. Deutsche tragen sehr oft Socken in Sandalen. Nur, wo sind sie, die weißbesockten Deutschen? Hier läuft irgendwie keiner mit Sandalen und Tennissocken rum. Da musst du nach Mallorca fahren, da tragen sie das alle, ich weiß auch nicht. Diese Baden-Badener Jungs scheinen eher auf Tennishöschen zu setzen. Wo sind denn eure weißen Socken und die Birkenstocklatschen? Das wollen wir uns nicht. Wenn da nur Adiletten. Neue Generation. Genau. Ja. Glück gehabt. Doch was ist mit dem typisch englischen Klischee? So typical. Engländer haben sehr helle Haut. Wenn sie keine Sonnencreme auftragen, werden sie knallrot. White skin. And if they don't put sun cream, they're gonna get sunburned and red. So where are you from? Woher kommst du? Birmingham. Das wusste ich. Weißt du warum? Weil du so weiß bist. Du bist so charmant. Engländer. Sehen ja alle nicht so hübsch aus, ne? Keine Angst, liebe Engländer, das lassen wir nicht auf euch sitzen. Eure Damenwelt kann sich doch sicher sehen lassen. Du trägst falsche Wimpern, oder? Ja. Warum am Strand? Da sieht man nicht so müde aus. Wir tragen kein Make-up, sondern nur falsche Wimpern. Ich habe falsche Wimpern, aber kein Make-up. Schön geschummelt. Die Italiener mögen es minimalistischer, vor allem bei der Slip-Auswahl. Der ist doch mal wirklich mini, oder? Nein, das stimmt nicht. Na, wenn der nicht klein ist, möchten wir seinen Landsmännern lieber nicht begegnen. Widmen wir uns den Spaniern. Die Leute aus Spanien sind viel stylischer, als wir es sind. Und die Deutschen und die Holländer. Das ist der letzte Schrei. Aber du weißt schon, dass du dein T-Shirt falsch rum anhast? Das bringt Glück. Auch wenn der Style zu wünschen übrig lässt, erfinderisch sind die Spanier allemal. Das ist der neueste Trend. Eine Klimaanlage. Ibiza hat wohl seinen eigenen Style. Auch wenn rot-weiße Engländer einem den Weg zur nächsten Strandbar leuchten, so trägt letzten Endes doch jeder das, worin er sich wohlfühlt. Auch wenn es oft nur ein Hauch von nichts ist.